Hallo miteinander. Herzlich willkommen zurück zu Let's Play Final Fantasy VII. Wir sind da gerade im Shinra Hauptquartier und wir gehen jetzt da die Aerith rausholen. Und wir wollen einfach noch ein bisschen Trouble machen. Wir müssen gar nichts. Genau. Schiess mal um. Ja. Kommt nur, Bastarde. Oh, ich zeige es schon. Tifa hat da gerade noch schönes Limit. Gefällt mir gut. Yeah. Rauben wir mal schauen, was so bringt. Bam! Voll und den Rückwärtssalto ins Gesicht. Ich muss mir vorstellen, dass es weh tut. Was? Hast du nicht können holen? Schade. Oh, Grenado. Ja, geil. Beruhigungsmittel, ja, das ist nicht schlecht. Kann man brauchen. Okay, jetzt sind wahrscheinlich die Zivilisten weg. Ich weiss, dass es da hinten noch ein Video gibt zum Schauen. Also komm, wir können schauen, ob es den in HD auch noch gibt. Jetzt auch nicht davon. Ja. Mal schauen, was da noch ist. Sind, glaube ich, so Wachhunde und so noch. Ah, okay. Machen wir es fertig. Ah, was? Nicht? Ich hab gedacht, ein Zauber lange. Was hat er tätowiert eigentlich? Jetzt im VD könnte man es erkennen, hä? Ein Teufel. Ein Dämon. Der Ifrit, ist es Ifrit? Nein, ich weiß nicht. Ah, das sind ja die blöden Lift. Ja, gut, dann sind wir schon richtig. Irgendwo gibt es da noch so ein Video, wo man kann anschauen kann. Das ist so Werbung für Shinra-Autos. In meinem alten Part habe ich es. Okay. Ja. Es hat was, hä? Ah, come on. Was ist im Lift los? Verdammt. Um 13. Ah genau, jetzt kämpfen wir 3-4 Mal und nachher kommen wir dann oben raus. Okay. Fahren wir weiter runter. Was ist denn los? Sie haben gemerkt, dass wir da sind. 21. Okay. Okay, cruisen wir weiter. 32. Oh, das sind übrigens neue. Schwerttanz heissen die. Das mal analysieren. Einfach noch zum Wissen, gegen was die immun sind und so, wie vielleicht heilen jetzt mit Eis. Nein, zum Glück nicht. Level 11. Wahrscheinlich Blitz. Nein, nicht. Nicht. Keine Schwäche. Ja, reinprügeln. Wenn sie keine Schwäche haben, da einfach reinprügeln. Geht auch. Okay, im nächsten Kampf wird dann der Barret mal ein bisschen durchheilen. Alright. Ich glaube, der letzte war. Jetzt hat man irgendwie im 39. Ah, wir kämpfen nochmal, hä? Hm. Schon wieder neu, sorry. Wir da mal rauben. Kann nichts stellen. Wollen wir es nochmal probieren oder wollen wir drauf gegen? Ah, scheiß doch drauf. Gibt vielleicht eine mega gute Waffe da irgendwo, aber nicht für mich, nicht heute. Bam! Obwohl ich eigentlich extrem fixiert bin darauf, eben immer das Beste zu haben und ja. Darum habe ich eigentlich auch aufgehört, das letzte Mal mit Final Fantasy VII. Nicht mit dem Aufnehmen, sondern ich habe es noch nie fertig gespielt, ganz ehrlich. Und das letzte Mal, als ich es richtig gespielt habe, habe ich dort aufgehört, weil ich Omega Weapon verpasst habe. Ich konnte dort die beste Waffe für den Cloud nicht mehr holen und dann ist das ganze Game ist uninteressant gewesen. So, weiter geht's. Ich hoffe, das war jetzt der letzte gewesen, ja? Irgendwie im Stock 60, 59, 59 kommen wir raus, ja. Kämpfen wir? Nein, ich wollte gerade sagen. Okay. Renn. Mal. Vernichtet sie! Jetzt da die komischen Tentakel sind. Auch nicht. Oh, was sind das für die? Starker Kämpfer. Mal schauen, wie stark die wirklich sind. He? Wahrscheinlich nicht sehr. Ja, 230 HP ist schon recht viel. Ah ja, genau, das sind die, die nachher aus der Hülle rausgehen, oder? Schau jetzt. Ah. Jetzt nicht die. Was gemeint? No, sicher sind es die und jetzt trifft man es fast nicht mehr. Ah. Glaub. Ah, mach den Kreuzschlag auf den anderen halt. Ich hab grad den angeklickt, ich eigentlich den hinten dran wollen. Mist. Stirbt grad. Yes! Ja, man trifft es wirklich schlechter, wenn sie so rausgekommen sind. Auch mit Magie. Bam, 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 bam. Nein! Also, ja, whatever. Der Rollschuh. Ja. Ja. Wieso musst du das jetzt noch beweisen? Ich würde gerne fertig machen. Okay. Alles klar. Weiter geht's. Wir müssen jetzt dort wieder in die Lift rein. Beruhigungsmittel. Ah yeah! Ja, wir müssen in die Lift rein. Sie sind zornig, habt ihr gesehen? Jetzt könnte man ein Beruhigungsmittel geben, aber mit Zorn ist eben der Angriff erhöht. Die Verteidigung ist zwar ein bisschen weiter unten, aber ja. Wir haben jetzt die Schlüsselkarte für 60 Stock. Wir kommen nur bis dorthin, nicht weiter. Aber es läuft. Ja, das hoffe ich doch auch. Der Wächter ist am Schlafen. Zu unserem Glück. Ah, wie ist jetzt das? Ah, genau. Genau, ich möchte da möglichst nicht verwünscht werden. Das ist, glaub ich, cool, hä? Okay. Und jetzt, welchen Knopf muss ich drücken zum euch? Okay, das muss der sein, das ist X. Okay. Tifa? Ja, komm grad weiter. Alright. Ah, die rennen, hä? Nein! Ja, whatevers. Hin und her. Angriff von beiden Seiten. Ja, das ist übel. Nein, gehen wir zuerst auf den da, please. Ah, so mühsam, wenn sie dort sind. So. Barret Limit, sehr schön. Tifa. Ja, fang du mal an mit dem anderen. Du gehst auf den anderen. Cloud macht den dort schon noch fertig. Boom! Das ist so schlecht. 320. Nein, 230 genommen. Das wird doch. Wieso ist der andere nicht fertig? Alles verfehlt. Probably. Ja, also. Pff. Ich wollte sagen, wow, First Try geschafft. Denkst du, hä? Okay, und jetzt sind wir. Aha! Nicht im Ernst! Oh, Halleluja. Ja, okay, vorher habe ich wirklich nicht geschnallt, dass ich schon wieder am Zeichen geben war. Ich bin immer noch am Weiterrennen gewesen. Okay. Was sind das eigentlich dort unten für Wächter? Das ist jetzt gleich tiefer. Okay. Okay, und jetzt bin ich am Zeichen geben, hä? Puh, den haben sie sicher gesehen. Nein! Leute, wir sehen uns, wenn ich es geschafft habe. Gut. Es hat gerade geklappt, aber gleich. Ist mühsam. So. Stock 61. Jetzt müssen wir da irgendwo können Schlüsselkarten auftreiben, um weiter hochzukommen. Ja, das weiss ich. Wo ist sie? Hä? Ah, ich wollte gerade sagen. Ja. Ja, bring mir ein paar Dinge rein. Halt. Ja, das wissen wir doch. Wohl. Okay. Ja. Wo kommen wir die Codekarten über? Lounge-Etage. Die haben schon geredet? Ja, das ist der. Ah! Nein, ist nicht die Pförtnerin. Lass mich sein. Okay, jetzt reden wir halt noch mit denen. Bald nicht mehr. Aha. Ist einfach das Gespräch da. Ja. Und jetzt können wir Ruhe. Hast du eine Karte? Ich habe es gerade eilig. Weißt du, wir können einfach laufen. Ah ja, da kommen wir nicht raus. Ich glaube, es bringt nichts. Dann müssen wir 65. Und dann wieder runter. Das kann eben auch sein, Leute, ich weiss es gerade nicht mehr. Haben wir nicht geredet. Ja, ich renne jetzt mal noch die Stege durch auf. Durch ab muss ich sicher nicht. Mal schauen. Dort kriechen wir nämlich nachher auch noch rum. 64 ist auch zu, 65. 66. Jetzt ist der Präsident, schaut ihn mal an. Jetzt geht ein Gespräch, echt. 67. 68. Was ist denn da oben los? He? 69 ist der oberste Stock. Okay. Schlüsselkarte. Wir sehen uns sonst wieder, wenn ich die habe. Ja, wir sehen uns wieder, wenn ich die habe. Also eigentlich müsste ich mit dem reden. Nein, nicht mit dem. Wo ist jetzt der Geier? Da. Aha. Okay. Voll geil, danke. Jetzt kommen wir nämlich in Stock 62. Sehr, sehr schön. Oh, ja, genau. Das ist wieder so ein Code. Wir müssen da verschiedene Bücher anschauen und den Code herausfinden. Leider weiß ich ihn schon. Ist immer der gleiche. Der Domino. Ja, ich weiß. Ah, voll geil. Du bist recht unloyal, hä? Der Shinra gegenüber. Alright. Marco. Ja, geil. Codekarte 65. Materia Nebenwirkung. Ja, los! Niemand mehr Platz frei. Mist, Mist, Mist. Das hat schon mega viel. Was ist denn das? Nebenwirkung. Keine Ahnung mehr, Leute. Ich trainiere es jetzt einmal noch nicht, weil es gibt ja kein Level-Up für das. Okay. Sonst hat es da, glaube ich, eben nichts mehr gehabt. So Gegenstände gehabt. Aber was ist Nebenwirkung? Laut Lösungsbuch liegt dort nämlich ein Materia-Element. Haben sie das auch geändert? Das wäre recht blöd. Okay, drei Türen öffnen. Ich hoffe, ich schaffe das. Ich habe so ein Auge genommen auf der Lösung. Das heisst, rechts oben. Rechts oben. Der geht an der Wand entlang. Ja. Bis ganz links. Wir wollen aber nicht die, wir wollen die, oder? Von da aus kommt man in einen Raum mit einem Coupon A. Und wir klettern da rein. Dann kommen wir. Okay, wir müssen da in der Mitte raus. Ja. Hat ein bisschen Mühe gehabt, um dort rüberzukrassen. So. Coupon B. Und jetzt rechts. Was rechts? Nicht da hinten. Links muss ich gehen, da muss ich doch hin. Coupon C. Also die Lösung ist falsch. Wir müssen ein bisschen selber mitdenken. Okay, jetzt gehen wir wieder runter. Dann gehen wir zum Computer, tauschen die Coupons ein und haben dann ganz viele geile Sachen. Zwar Coupon eintauschen. Yep. Wir wollen gerne alle einlösen. Sehr schön. Und jetzt haben wir nämlich genial. Wer wird der Zauberer vor allem? Er hat zwar am meisten Magie. He? Jetzt könnte ich dem die Ausrüstung geben. 4 Slots. Allerdings ist die Verteidigung recht gesenkt. Dafür ist die Zauberabwehr ein bisschen höher. Wieso bist du überhaupt da vorne? Weißt du was, ich gebe es ihm, weil er ist eben eh ein Hinnentyp. Yep. Und dann gebe ich ihm noch da die zum Trainieren. Halt, halt, halt. Wir können nämlich noch. Machen wir einen Alle Blitz, dann haben wir auch einen Angriffszauber, der ein bisschen gegen alle geht. He? Perfekt. So, jetzt sind wir da gewesen. Und ich glaube, kommen wir in den 64. Schon? Ja, tatsächlich. Jetzt sollte es da irgendwo einen Raum haben zum Ausruhen. Ein bisschen, ah ja, MP auffüllen und all das eigentlich. Und ich verabschiede mich. Ich sage bis zum nächsten Mal. Vielleicht können wir dann endlich den Shinra-Präsident töten. Oder sicher zumindest Aerith retten. Ja, alles nächstes Mal. Wir sehen uns dann wieder. Peace!